Friedrich Gottlieb Klopstock Die Frühlingsfeier Nicht in den Ozean der Welten alle will ich mich stürzen, nicht schweben, wo die ersten Erschaffenen, wo die Jubelchöre der Söhne des Lichts anbeten, tief anbeten und in Entzückung vergehen. Nur um den Tropfen am Eimer, um die Erde nur, will ich schweben und anbeten. Halleluja! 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 Auch der Tropfen am Eimer ran aus der Hand des Allmächtigen, da aus der Hand des Allmächtigen die größeren Erden quollen, da die Ströme des Lichts rauschten und Orionen wurden, da ran der Tropfen aus der Hand des Allmächtigen. Jaguble! Allmächtigen die größten wurden, abyame 점 pro spätig.